वंदे गुरुपद्वंद्वं भक्तबिंदसमन्वितं श्रीचैतन्यप्रभुं वंदे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वंदे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहर वाञ्छाकल्पतरुश्च कृपासिन्धुव्यवच पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयतिगिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। वृन्दावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवस्य च कृष्ण भक्तिपदे देवी सत्त्ववत्त्वयि नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्त गुरुभक्तियुक्तो भक्तिप्रमोदाक्ष जगोद्वरुन् ध्येयं सदा परिभवग्नमभीष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरञ्चनुतं शरण्यं भीतात्युहं पुनतपाल्भवद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमणिच्छटाय विस्फुजित किमपि गपवधू स्वदर्शि पूर्णानुरागर ससागर सारमूर्ति साराधिकामयि कदा कृपां करोसि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदि गौरभक्तबिंद श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदि गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलंबित भुजौ कनकाबुदातो संकेतनैकवितरो कमलायताक्ष विश्वाम्बरो द्विजवरो जुगधर्मपालो वन्दे जगत्प्रियकरो करुणावतारो। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं। गंगातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषिः त्ववामभागं नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वाराणसीपुरपति भजवीशनाथं। वागीशजुष्वदने लक्ष्मीर्यस्य च वक्षसि यस्यास्ति हृदये संवित् त्वं नृसिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। अनर्पितचरिं चिरातकरुणावतीर्णकलु समर्पयतु उन्नतोज्ज्वलरसां सभक्तिश्रियं
Harihi Purata Sundaradadigadamba Sandivita Sada Hidai Gandhari Spurutava Sisachinandana Anarpita Charing Chiratu Karunayavatirana Kalu Samarpayatu Unnatu Ujjala Sansabhakti Sriyam Harihi Purata Sundaradadigadamba Sandivita Sada Hidai Gandhari Spurutava Sisachinandana Gaudiya Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada, Jagat Guru told, in the history of this creation, this kind of mercy, this dass kind die of Barmherzigkeit dan, donation, is rare. was gegeben worden ist von Chaitanya Mahaprabhu in dem Zeitalter, hat Paratpara Akhilesh Sri Chaitanya Mahaprabhu. Gauriya Goshtipati, Gauriya Goshtipati, Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada Saraswati Goswami Thakur Prabhupada, Jagat Guru told, sagt, dass in der ganzen Geschichte so eine Art von Prema, was dort verteilt worden ist, von Chaitanya Mahaprabhu, ist nur in der Inkarnation von Chaitanya Mahaprabhu möglich. So, da haben wir die Möglichkeit, von der Prema zu erfahren. So, es ist ein enormes Glück auf unserer Seite. Aber er sagt doch, sind wir auch beunglückt. To develop your luck, suppose Chaitanya Mahaprabhu is there. I am lucky, Chaitanya Mahaprabhu. Vielleicht ist, sagen wir mal, Chaitanya Mahaprabhu ist da und er gibt auch alles. But if I am averse to Chaitanya Aber Mahaprabhu, wenn du then I am not lucky. So the eben dich nicht dafür interessierst, dann verpasst das Ganze. Excellent, unprecedented donation, dan, mercy. So die ganze is also hanging. On our head it is hanging. But if we cannot accept it, was uns geben wollt, das hängt wirklich über unserem Kopf. Wir müssen es leicht pflücken, so wie Trauben. Die süßesten Früchte aber, Rupa Goswami sagt, das war nicht, ist nicht davor gegeben worden. Als Ram Avatar, Nrsimha Avatar, Varaha Avatar, auch nicht als Krishna Avatar. Even in Krishna Avatar it was not seen. Though we know, Krishna Avatar is so excellent, so mercy. Even Goswami Pad writing, except Krishna, who is going to give mercy to all those creepers, trees and creepers. Even Krishna going to give kripa. So Krishna gibt jeden Barmherzigkeit, auch den Pflanzen und den Steinen oder was auch immer, allen Lebewesen. Aber doch, das ist nicht vergleichbar mit der Barmherzigkeit von Chaitanya Mahaprabhu. Es ist noch mal um einiges barmherziger. Prabhupada sagt, Krishna Lila, so da war bestimmte. Das ist bestimmt nicht jedem gegeben worden. So. Leute, die was qualifiziert waren, die haben es bekommen und andere nicht. Aber Gaurava, da gibt es auch, verteilt es auch in die Unqualifizierten. So all die Geweihten von Gauranga Mahaprabhu sind ungeheuerlich barmherzig. Die Namen von Nityananda und Gauranga, wenn man die ausruft, das ist, weil schon 100%iges Erfolg haben, wenn die Namen ruft. Nur diejenigen, die was Vergehen begangen haben, zu die Lotusfüße von Harina, Vaishnavas, Dham, Nam und so weiter. So.
This way somehow, if there is aparat, then Krishna Nam cannot give result. Dann in dem In that Fall case, Krishna Nam cannot give result. ist Result means schwierig. Krishna Nam wird kein Resultat geben. Es wird sich nicht wirklich öffnen und du wirst nicht mehr Kraft und Kraft kriegen, um das. Der Name wird sich nicht öffnen. Aber wenn geringe Vergehen da sind, dann, wenn du die Namen von Nityananda und Gauranga rufst, dann ist Gauranga und Nityananda doch bereit, auch dir Barmherzigkeit geben. Then Gaur Nityananda going to give kripa to them. This is the so Krishna Lila kare aparadhir vichar. Krishna Lila is going to think Lila kare aparadhir vichar. What is the condition of the devotee? He is without aparad or with the aparad, then Krishna Nam cannot give. So, That's why wenn du die heiligen Namen von Krishna chantest, musst du frei sein von Apparat, dass sich der Name auch wirklich manifestiert. Wenn du den Vrindavan aufhaltest, das ist schwierig, weil dort Radharani so aufpasst auf den Dienst, da kann kein Fehler passieren. Radharani will keinen Fehler sehen in dem Dienst zu Krishna. Und sie kann keinen Kompromiss machen mit irgendwelchen Leuten, die das Vergehen begangen haben. Aber im Gauradham, Navadvip Dham, da hat man die Möglichkeit auch, wenn man Aparadi ist, wenn man Vergehen begangen hat. Wenn du den Dham dienst, indem du Parikram machst. So auch wenn du große Vergehen auf deiner Kappe hast, sozusagen nachher. Aber wenn du Zuflucht suchst im heiligen Dham, Navadvip Dham, indem du Parikram machst und so weiter, der heilige Dham, der heilige Ort wird der Barmherzigkeit geben. Ashwatthama ist auch so ein Kandidat in den Dhavan, der was ein großes Vergehen begangen und der macht auch Dham Seva. He is doing bhajan in Vrindavan Dham, Ashwatthama doing bhajan still today. So Ashwatthama sagt, Babaji Maharaj, der macht noch heute, bis heute. Er hat der Zuflucht gesucht in Vrindavan Dham, aber Krishna hat ihm noch nicht vergeben. Weil der heilige Dham, das ist Baladev Tattva. So Baladev Tattva means Nityananda Tattva. Baladev Tattva is more merciful. Baladev Tattva ist barmherziger. Even I already told, actually, Balaji Maharaj is so merciful. So Balaram ist so barmherzig. Balaji Maharaj is so merciful that he is thinking even for Duryodhana. Also sogar an den Duryodhana denkt. Ganz ein schlechtes Benehmen, was Duryodhana hat. Aber doch, Balaram denkt doch über ihn. Was sei wohl. So, for Jagai Madhai, Nityananda going to take trouble to request Prabhu, so that the Prabhu. So, Dhamma Tattva is Baladev Tattva, Guru Tattva. So Dhamma Tattva ist Baladev Tattva und Guru Tattva. Ashwatthama is still today taking shelter unto Lotus feet of Vrindavan Dham. So Ashwatthama, der hat Zuflucht gesucht in Vrindavan Dham, sodass eines Tages, dass ihm Krishna wieder vergehen kann. Auch Jagan Madhai hier in Navadvip, die reinigen auch die Badeplätze am Ufer der Ganga. Dham Tattva is so nice, that's why Bhaktivinoda Thakur giving last instruction. So, das war auch ein Grund, warum Bhaktivinoda Thakur zum Prabhupada gesagt hat, dass im Namen von solidaren Bhajan, Gauradham Seva sollst du nicht vernachlässigen. You'll have to
So, du musst eine gewisse Verantwortung auf dich nehmen und Parikram organisieren für verstrickte Seelen. Wenn die Seelen, die können damit ihr Bewusstsein erhöhen. Das ist der einfachste Weg, sagt Bhaktivinoda Thakur. Durch Dham Parikram. Help Jivatma to come up. It is the topmost procedure. So, Dham Parikrama is the topmost procedure through which those Guru Vaishnava can help them to grow their consciousness. So, das Bewusstsein kann sich leicht erhöhen, wenn man Dham Parikram macht, durch die Gemeinschaft mit den Gottgeweihten und so weiter. So Bhaktivinoda Thakur hat das geraten. But still, Navadvipa Dham is more merciful. So, Rupa Goswami was speaking, Anarpita Charing Chirat Korona. Rupa Goswami sagt, Anarpita Charing Chirat Korona Vartina Kalau, was nicht zuvor gegeben worden ist. Samarbeitum Unachvalarasam. Unachvalaras, Unachvalarasa, ganz erscheinende oder strahlende Parakya Rasa. Das ganz reine Verehrung. Das Praktik. Aber unser Geist ist so verschmutzt und wir welgen uns dauernd in Zweifel. Svabhakti Shriyam. Das bedeutet, es ist die geheime Svabhakti, die eigene Bhakti von Radharani und von Gauranga Mahaprabhu. Unnata Ujjala Rasam, very secret. Svabhakti Shriyam. Shriyam means beautiful, excellent. Shriyam bedeutet schön, wunderschön, exzellent. Chaitanya Mahaprabhu coming here in this material world. Chaitanya Mahaprabhu trying his best to help us to increase So Chaitanya Mahaprabhu hat sein Bestes versucht, unser Bewusstsein zu erhöhen. Und er versucht es auch noch immer. Und gestern hat er auch davon gesprochen, wie er auf geheime Art und Weise das Raga Rupanuga Bhajan geben will. Die meisten Leute haben das aber nicht verstanden. I told yesterday, same thing actually Bhagavan Sri Krishna wanted to do. Bhagavan Sri Krishna wanted to send Uddhavji Maharaj. So Bhagavan Sri Krishna hat auch die Idee gehabt, weil er ihm Uddhav senden wollte nach Vrindavan, weil es die perfekte Person, die fitteste Person ist, die was mit seinem Herzen übereinstimmt. So deswegen sendet er Uddhav und Uddhav wird dann die Gemeinschaft haben von den Brajavasis und von ihnen lernen können. Und das war, sobald er das gelernt hat, nachher, wenn er wieder zurückkommt nach Mathura, nachher wird er darüber sprechen und das erzählen. Die ganz hohe Liebe von den Brajavasis. There is every possibility. Because Uddhav Maharaj, it is rain. The Uddhav Maharaj is very intelligent, it already told. So intelligent means not material intelligence. He is very so Uddhav ist intelligent, aber nicht materiell intelligent. Materiell intelligent ist nur, da wird man zum Esel, sagt Srila Bhaktivinoda Thakur. Spirituell intelligent. Is the meaning of this word is that anybody going to take shelter unto the lotus feet of Hari. So jetzt geht er die Wörter durch in den Vers und Hari bedeutet der Hari, der nimmt alles weg, der löst uns von den ganzen Problemen. Hari bedeutet Hara, der Stiel, der nimmt weg.
Er kann die ganzen schmerzhaften Erfahrungen auslöschen in unserem Herzen. Er kann das Herz stehlen. Papannati Haramani, those who are going to take shelter unto lotus feet of Hari, surely Bhagavan going to deliver them from this painful situation. That's why name Hari. Next, So, da ist das Wort Prabhanati Harohari. Third slow, Gachat Bhava Und der dritte Vers, Somyo, Gachuddavratshav Saumyam Pritirna Pridamavaha Gopinam Mat Yogyatim Matsam Vimocha. Gachuddava so ganz demütig bittet Krishna, dass er bitte nach Vrindavan geht. Saumya bedeutet Somya means such a personality, by watching him, everybody can get some. Dass jeder, der was die Person sieht, der fühlt Freude, der fühlt sich wohlauf und glücklich. Das bedeutet das Wort Saumya. He is going to get some pleasure inside heart, some satisfaction, unknown satisfaction, don't know. Uddhav can stand in front of Sanatana Goswami is writing in course of his daily seva. So Sanatana Goswami schreibt, dass wenn Uddhav gewisse Dienste machen in dem Königreich und die Leute, die sehen Uddhav, dann fühlen sie sich freudvoll und ihr Herz blüht auf. So auch ein anderer Name für Uddhav ist Utsav. Utsav bedeutet ein großes Fest. So wo immer Uddhav hingeht, der Ort oder in der Situation, oder es wird zum Fest. Why? Na prittir no pritimavaha. You'll have to give consolation, satisfaction to my father and mother. How? By my message, I can send some message through you. I can send some message. I can send some message through you. So you'll have to carry this message. So Krishna nimmt seine Hand und sagt zu ihm, gehe bitte aus meinem Repräsentant nach Vrindavan und überbring die Nachricht den Brajavasis. Adhing means ocean. You'll have to deliver my message, especially to Gopikas. So überbring meine Nachricht, speziell den Gopikas, die sind im Ozean der Trennung. Separation, feeling of painful separation in the ocean of painful experiences. So Gopinam Mad Biyogadhing. Mad Biyogadhing. They are separated from me, so they discover they are in the ocean of painful experience, of separation. So you will have to go there and solve the problem. Please, you go. So geh doch dorthin und bitte regel die Probleme. Mat Sandeshwai, I am going to send you a message. Mat Sandeshwai, Vimochaya. So ich gebe dir die Nachricht und du überbringst sie ihnen bitte. Uddhav is the prettiest personality. So Uddhav ist die beste Person. Wo auch immer Krishna was zu erledigen hat, dort sendet er Krishna. Uddhav. But Krishna is going to send Uddhav. That's very nice, actually. So, anytime there is, yesterday I was speaking one sloka. Gestern hat er auch ein Vers besprochen, Snigdha Shishya. I mean, Krishna not going to maintain any privacy. So Krishna hat nichts mehr Privates für sich. Er teilt alles mit dem Uddhav. Er fühlt sich wie sein Bruder, sein bester Freund. So er ist komplett in Harmonie. So sie haben keine Geheimnisse voneinander. This is the same situation, the sloka I speak. Snigdha Shishya Guravo Gujamapyuto. A Snigdha Shishya. So als Schüler, der war Snigdha Shishya, wirklich ein intimer Schüler, der bekommt alle Informationen vom Bhajan. Jemand, der was wirklich nahe ist beim Gurudev. Nahe bedeutet es nicht, dass er Gurudev dient, sondern dass wirklich sein Herz zu den Lotusfüßen liegt von Gurudev.
he is doing Guru Seva, he is doing Extern machen so viele Guru-Seva. there in the ocean of Aber schlussendlich, wenn man wirklich hinschaut, stellt sich heraus, dass external material desire. They are in the ocean of material desire. Even after doing seva Paramahansa, Gurudev. So external seva I am not speaking. External seva I am not speaking. I mean seva from heart. Uddhavji Maharaj is doing seva from heart. so Uddhav, der leistet dem Krishna-Dienst wirklich vom Herzen. Das nennt sich der Snigdha Shishya. Ein Schüler, der was vollkommen in Harmonie ist, der bekommt wirklich alles vom Gurudev. Ganze Etikette, das Siddhanta, alles was Gurudev hat, wird es am Schüler geben. So Uddhav ist so eine auserwählte Person. So da ist nichts im Leben von Krishna, was er nicht auch Uddhav sagen kann. Er hat keine Geheimnisse von Uddhav. Und Gurudev ist auch so, dass er durch einen wirklichen Schüler sagt auch alle Geheimnisse. Prabhupada hat mehrmals die Leute betrogen, weil gewisse Devotees, sogenannte Gottgeweihte, die haben immer den Wunsch gehabt, dass sie sich identifizieren wollen als, oh, sie sind wirklich die am nahen stehendsten Schüler von Prabhupada. Aber Prabhupada, der war der richtige Acharya, der hat gewusst, wie er mit jedem handeln und vorgehen soll. So Gaudiya Bhajan kann man nur von Prabhupada lernen. Prabhupada ist ganz clever. Wenn immer die Leute sich das erwartet haben, hat denen nicht wirklich Barmherzigkeit gegeben. Prabhupada selber sagt, er möchte niemals das Unglück haben, dass er selber seine Glorifizierung, seinen Ruhm hört von seinem Gurudev. So wenn Gurudev vor mir ist und sagt, oh, du bist groß, du hast das gemacht und das gemacht. So, das sagt Prabhupada, das möchte er niemals. Das ist ein schwarzer Tag, eine schwarze Nacht für ihn. Gurudev, wir wollen gerügt werden, getadelt werden, aber nicht gelobt vom Gurudev. Guru Padma can cheat us. Sometimes Gurudev can cheat us. So, wir müssen aufpassen, weil Gurudev kann uns manchmal abzocken oder betrügen. According to our own cheating propensity, Gurudev can cheat us. Though Gurudev never like to cheat us. Gurudev will uns nicht betrügen, aber Gurudev can never like to cheat us. But if you like to cheat Gurudev, aber wenn du Gurudev betrügen willst, dann wirst du betrogen werden. So this way, there is das ist ein automatischer Faktor. Between Gurudev and Krishna. Really, Uddhav is our Gurudev, no problem. Uddhavji Maharaj and Krishna, there is so nice so die ganzen Lehren kriegen man, oder kann man lernen aus der Beziehung oder von Krishna. So, you see, Uddhavji Maharaj was Bhagavan Sri Krishna giving some advice and some message, to Uddhavji Maharaj. And Uddhavji Maharaj now taking preparation to go to Vrindavan now. Because preparation means Uddhav hat sich dann vorbereitet, it is one kind of evolution. nach Vrindavan zu gehen. You cannot think. Das ist eine große Sache. Okay, he can go. Wir denken vielleicht, er kann gehen, okay. Because you have no sensitivity. Aber weil wir kein sensitives Denken haben. Aber für Uddhav, der hat sich wirklich vorbereitet. Das ist jetzt eine große Sache für ihn. Seine Evolution, sein
am going to Oder Brajadam, the topmost place of Krishna. er denkt sich, er geht jetzt nach Braja, den höchsten Ort von Krishna. So Uddhav So Uddhav bereitet sich vor, mental preparation. mental und So how seine I can Gefühle. go, how I can adjust with them. Krishna going to Prabhu, going to give me big responsibility. So, er denkt sich, so große Verantwortung, was er jetzt hat. So, er will keinen Fehler machen. So, er muss alles wiegt ab und fragt sich, wie er da vorgeht am besten. Uddhavji Maharaj is going to Vrindavan. Before that, I like to speak something about So, the Uddhav behavior geht of jetzt nach Vrindavan, aber davor will er noch was sprechen über Krishna, mysterious behavior. warum Krishna sich so verhalten hat. Even it Das is ist auch ein written in Mysterium. Bhagavatam, Im Bhagavatam ist though beschrieben, internally our Gosai Jiva Goswami was speaking, that Krishna never Jiva going Goswami out of sagt, dass Nandanandan Krishna Krishna, Nandanandan Krishna verlässt never going Vrindavan out nicht. of Brajadam. In Gopi Gita also I speaking, Krishna not going up, Krishna not going out of Brajadam. But Krishna is hiding. Krishna is not going out of Brajadam, Krishna is hiding, again to get the taste of their So Krishna verlässt Braja nicht da. tremendous love here. It is written that Krishna not going to Er Brajadam, versteckt sich. but in Srimad Bhagavatam we find that Schon from Bhagavatam Dwaraka, sehen wir, Balaji Maharaj dass went to Balaram Vrindavan. von Dwarka nach Vrindavan gekommen We ist. have direct evidence from Bhagavatam Wir haben auch that Balaji Maharaj went to Vrindavan. einen Beweis, dass eben Balaram nach Vrindavan kam, aber Krishna nicht. Documents, Krishna already there. Or somebody, some Puran speaking, somebody went there for some time. So anyway, we have evidence in Bhagavatam that So, da ist ein Beweis im Bhagavatam, dass Balaram nach Vrindavan gegangen ist. Balaji Maharaj, Rasa Leela, Balaji Maharaj doing, Und dort war das Rasa Lila von Balaram Balaji Maharaj doing Ras in Ovegam. Ovegam in Obegan, Echa Dauji. Echa Dauchi. There Balaji Maharaj doing Rasa Leela at the bank of Jamuna with all his own group, not with the group of Krishna. Follow? The group So, das of ist die Krishna, eigene of Gruppe Rasa Leela, von Balaram, nicht mit der Gruppe von Krishna. Das ist eine separate Gruppe, andere Gruppe. Doing Ras, it is in evidence in Bhagavatam, we know. Madhu Madhavau, 2 months. Chait Vaisakh. Madhu Madhavau, Madhu Madhava. Madhu Madhavau means 2 months. So, das sind 2 Monate, bedeutet 2 Summer Monate. season, na? Summer season. In der Sommerzeit, Chait Vaisakh. At the Chaitra und month of Vaishak. Chait, February and March. March, April. Februar We are und March. there actually, Krishna, März. Balaram went there. Now, point is that Krishna went to Vrindavan. Krishna went to Vrindavan. But when Yudhishthir Maharaj, Krishna ist nach Vrindavan gegangen, aber dort Yudhishthir Maharaj und die Panchapandas, they were sent to exile. die sind ins Exil gesendet worden. While leading exile life, Und währenddessen, wo sie sich im Exil waren, sind sie auch in Kamaran gekommen. So dort haben sie sich aufgehalten für bestimmte Zeit, am Dharmakund. That Dharmakunda, where the Sambad, the discussion between Dort hat die Dharmaraj Diskussion and Jamraj zwischen den I already told many times, but you forget. Rakshasa stattgefunden. Kastya madate. Who is happy? This kind of question solves, I know. So verschiedene This Fragen kind of hat question der Rakshasa and gestellt. answer took place between Jamraji Maharaj and Yudhishthir Maharaj. Zum There, Yudhishthir Dharmakund, Maharaj. Many times went there. Dharmakund there and the house of some Brajavasis where
the Panchapandav used to say very secretly Und dort that sind die place, Panchapandas, haben dort in, and that Bimala Kunda, where sich they used to aufgehalten take für bath, gewisse Zeit. all there. Bimalkund Document ist come auch out. da, wo sie Bad gewonnen Actually, haben. when Duryodhana, the wicked personality, Und very wicked, wenn he Duryodhan, wanted to put Panchapandav in problem. der was wirklich einen more and more problem. schlechten Charakter hat, der wollte die Pandavas immer mehr Probleme One day verursachen. Durvasa Muni came, Eines Tages ist Durvasa Muni gekommen so Duryodhana going to satisfy him. und Because Duryodhan Durvasa Muni hat ihn is zufriedengestellt, the weil avatar Durvasa of Shankar Muni Bhagavan. ist der Avatar von Shankar Bhagavan. Durvasa Muni is the avatar of Shankar Bhagavan. Anyway, Shankar Bhagavan always happy. Shankar Bhagavan ist immer glücklich. So, auch wenn du nur einen Tropfen von Wasser gibst, dann sagt Shankar, oh, er gibt einen Tropfen von Wasser. I know nobody can do so. If I can arrange somebody staying here, then possible, otherwise who can serve? I know there can be problem, but Shankar Bhagavan satisfied. If you give one drop of water, Belpata, then that's why I know nobody there to serve properly from heart. So, Durvasa Muni is the avatar of Shankar Bhagavan. So Durvasa Muni ist der Avatar von Shankar. Durvasa Muni, we know it. Khane, Und von Tushto, Durvasa Khane, Rushto, Khane, Tushto. wissen wir, Now he dass is er happy. Now became happy. von einem Moment sei gemütscht im Gefängnis. Manchmal ist er happy, manchmal ist er ärgerlich. So, es wechselt sich. He is in charge of, because he is in charge of Tamaguna. He is taking control over Tamaguna. So naturally, Das he is wechselt wearing sich this ständig. kind of garment, police garment. Hat nämlich die Kontrolle über das Tamagun. So Shankar Bhagavan and Durvasa Muni, they So are Shankar Bhagavan und Durvasa Muni, Khane, Tushto, Rushto. Now happy, now. die sind manchmal happy und dann werden sie auf einmal ärgerlich. Duryodhana so Oder kommen sie in wicked, Rage. so idiot, he is going to take decision to send Durvasa as a guest Duryodhan hat Durvasa gesendet als ein Gast and there in the exile of Panchapandav, in das and Exil they zu den demand Panchapandas, prasadam dass for er dann all. nach Prasadam fragt für seine ganze, They're in exile. nicht nur für ihn, They sondern have für seine no ganze property, Truppe. nothing, how they Aber get dort die their Pandavas haben nichts. purpose he is doing, So, das hat show that er Durvasa can curse them and they can, mit böser go more Absicht so down and gemacht, sodass sie But they are not going down. He verflucht thinks they werden can von go Durvasa. more down and down. There, it matters little. It matters little for a devotee. It matters little for a devotee whether he is in forest or in home. We know now from Kirtan. From Kirtan we know. Grihe Grihe thako, thake, bane bane thako, thako. sada hari bole thako. It matters little for a devotee. So für einen whether he Devotee ist es in egal, ob er forest zu or in Hause ist home. oder im Wald. Das ist für ihn dasselbe. Duryodhana thinking Duryodhan hat sich gedacht, they can fall down more and more. Actually, they are no fall down with. oh, die werden durch das tiefer fallen. In Wirklichkeit sind sie nicht gefallen, die sind vielleicht arm jetzt, aber der Herz ist immer in Gottes Bewusstsein. Aber Duryodhan denkt sich, dass er ihnen sozusagen mehr Schwierigkeiten bereiten machen kann, weil wenn sie nichts zum Essen geben im Durvasa, dann wird er ärgerlich werden. Und dann sind sie angekommen, Durvasa mit Tausenden von großen Truppe von Devotees in Kamyavan. Und dann haben sie nach Prasadam gefragt und Kunti Devi und alle, die haben sich jetzt gedacht, was machen wir? Wir haben nicht die Möglichkeit, Prasadam auszuteilen für so viele Leute. Manchmal erbetteln sie sich was, aber sie haben nichts wirklich, was sie geben können. So, da war es auch gerne im Bad und danach kommt Prasadam einzeln. Then Kunti Devi, Panchapandav started crying. Oh my God, what solution Dann is haben there? sie alle, sind sie jetzt natürlich in Schwierigkeiten gewesen. Sie haben nicht gewusst, was sie tun sollen. Draupadi sagt, okay, sie hat nämlich einen Topf
she should take last prasadam. So, sie hat einen speziellen Topf, If she is not going to take Akshapatra. prasadam, then same plate, she can go serving thousands of devotees. So, mit dem Topf kann sie Tausende von Devotees, Gottgeweihte, mit Prasadam versorgen. Das heißt, Prasadam kann nie fertig werden von dem Topf. Aber wenn Draupadi gegessen hat, nachher geht es nicht mehr. Nachher kann sie nicht mehr kochen und gibt der Topf kein Prasadam mehr. Duryodhana is so wicked. Duryodhana having information. If Draupadi not taking, she can give So all Duryodhan prasadam. hat sich über das informiert und da hat der Durvasa eben später geschickt. Und Duryodhana requested sie hat dann auch schon gegessen go gehabt. late, noontime, late. So that there is no prasadam, you can dim. So now going, there is no prasadam, they are going to take bath. Then Draupadi started crying. What is the solution? So Draupadi hat dann geweint und hat nach Janardhan Krishna gerufen, was soll sie jetzt machen in dem Fall. Und Krishna war dann unruhig, weil Draupadi ihn gerufen hat, er hat nicht raschen können. So. Dann ist er sofort von Dwarka gekommen und hat die Draupadi besucht. So Krishna kommt von Dwarka nach Kamyavan. Aber doch trifft er sich nicht mit Nanda Baba und Yashoda. So wäre er jetzt in Vrindavan. Aber doch, er hat die Brajavasis nicht besucht. It is one kind of testing. So, according to yesterday's discussion, we know Krishna speaking, Gyati nogo drashtum eswamo vidhayo suhidam sukham. Uddhav, Krishna Bhagavan speaking to Nanda Maharaj, after this festival is over, after the festival is over, then Durjot, actually our Krishna Balaram requesting to Nanda Baba, you can go, we can come someday very shortly to take darshan of you. Not speaking, I can go back to you, not speaking. Only speaking to see you all. What is the inner meaning? At the same time not speaking, not inviting Nanda Maharaj. You can come very often, you can come to Mathura. There is so many secrecy there. So, according to the desire of Krishna, according to the desire, so nach dem Wunsch nach oder dem Motiv von Krishna, so Nanda Baba never wanted to disturb him. so, Nanda Baba hat ihn auch nie gestört, er ist niemals, weil der Wunsch von Krishna, das ist auch der Wunsch von Nanda Baba und Yashoda. Nanda Maharaj ist ganz ehrlich, eine ganz gute Person. Und er denkt sich auch, dass es nicht gut wäre, jetzt Balaram und Krishna jetzt nach Vrindavan zurückzubringen, weil er lange Zeit war mein Freund, Vasudev und Devaki. If I describe their heredital factor, you can find their father is same, mother different. So, Follow? wenn wir That's why den actually Vasudev Maharaj in one sense Vasudev auf eine Art und Weise ist er der Bruder von Nanda Maharaj, der Vasudev. So, wenn man, wie die Yadu-Dynastie sich entwickelt hat, die ganzen Zweige, die ganzen Familien, dann findet man das raus. So auf Art kann man dann sagen, dass Vasudev der Bruder von Nanda Baba ist. So die haben zusammen gespielt, in der Kindheit zusammen. Die haben eine Freundschaft, eine tiefe Freundschaft. So naturally,
a friend in need is a friend indeed. So now I am praying, he is my brother. How I can request Krishna Balaram, come on, because for a long time my friend. So, er kann jetzt nicht einfach sagen, dass er jetzt Krishna Balaram mitnimmt nach Vrindavan, so, weil eben sein Bruder, so, sein Freund auch, die sind jetzt gerade freilassen worden vom Gefängnis. So, wenn er jetzt Krishna Balaram wieder mitnimmt, dann wie schaut das aus? So, er denkt über den nach. I can think about you. Oh, it's a very poor. And you can think about this Philoman feeling, no? You can think about me, I can think about. So Nanda Baba thinking, I should not be so cruel. I should not be so cruel as to invite Krishna Balaram right now, because they just so, Nanda Baba denkt sich, dass Krishna Balaram, die kann jetzt nicht einladen, zurück nach Vrindavan, weil die eben jetzt gerade Vasudev und Devaki freigelassen worden sind. So, die brauchen jetzt auch die Gemeinschaft von ihrem Sohn. Nanda Maharaj hat ein sanftes Herz. Er hat eben nachgedacht, wie er eben das Herz erleichtern kann von Devaki und Vasudev. Und nachdem Kamsa gegangen ist, war die wirtschaftliche, soziale und politische Situation, hat sich alles verschlechtert. Yadavas sind auch weggezogen, weil sie vom Kamsa Angst gehabt haben. Und jetzt haben sie Informationen, dass Kamsa gegangen ist und es seien jetzt wieder zurückgekommen. Und Ugrasen auch, der ist jetzt mittlerweile alt, obwohl er im Thron sitzt, aber er kann nicht mehr viel machen. So, er ist schon im Alter. Er kann Ratschläge geben, aber physisch ist ihm nicht mehr viel möglich, was er da machen kann. So, Krishna Balaram muss auch aus dem Grund sich in Mathura bleiben. So, die denken sich, das kann man nicht ignorieren, wir müssen jetzt da bleiben in Mathura. Ansonsten, das ist keine stabile Situation momentan, zu gefährlich, so sie bleiben da. Und Nanda Baba stört Krishna Balaram nicht in ihrer Meinung oder in ihrer Entscheidung, was sie getroffen haben. 10 years, at the age of 10 years, 8 months, 11. So im Alter von 10 Jahren und 8 Monaten. Actually, the father of Uddhavji Maharaj. Der Vater von Uddhav. Father of Uddhavji Maharaj. Who is the father? Wer ist der Vater Who is the father of Uddhavji Maharaj? Devabhag. Von Uddhav, der Vater ist Devabhag. His name is Devabhag. Devabhag. His name is Devabhag. He is actually a friend of Vasudev. Und Devabhag ist auch der Bruder von Vasudev. Follow. Vasudev Maharaj, his younger brother is von Vasudev, der jüngere Bruder, ist Devabhag und von dem der Sohn ist Uddhav. So Uddhav, du kannst auch sagen, dass Krishna der Bruder ist von Uddhav. Der Onkel ist Devabhag. Und woher kommt die Jaduvamsa? Im Bhagavatam-Klasse hat es gesagt, dass
Dynastie ist Surya Vamsa und die andere ist Chandra Vamsa. Two branches. One is Surya Vamsa. In the heredity of Surya Vamsa, Ramchandra coming. In der Surya Vamsa erscheint Ramchandra und in der Chandra Vamsa erscheint Krishna. There is a long history. Da gibt es überall eine lange Geschichte dazu. I can say there is Brahma, originally from Brahma is, 10 Rishi. So von Brahma kommen die 10 Rishis. Brahma having his mental song. Das sind mental geborene Söhne. Mentally given birth. Mentally Brahma given birth of 10 songs. Out of them, Otri Muni, Otri Muni, A-T-T-R-I, Otri Muni is one of them. Otri Muni started doing austerity and penance, very strong. After that, 3, Brahma, Shankar and Vishnu, 3 come. Try to understand. Brahma going to give birth. Also Brahma hat Geburt gegeben zu 10 Söhnen, mental geboren. Now it wasn't mental, not possible. Previously, first when Brahma started creation. So zu der Zeit, wo Brahma kreieren angefangen hat. Und aus den 10 Söhnen ist ein Sohn, ist Atri Muni. Und Atri Muni hat auch Askese und Entsagung auf sich genommen und durch das ist dann Brahma, Vishnu und Shankar gekommen vor ihnen und sie wollten immer Segnung geben. I wanted to call only one of you, one of the 3. Why you 3 coming? Then they are giving answer. Actually, we 3. Atri hat gesagt, er hat nur einen gerufen, aber warum alle 3 kann sein? So, und die sagen, dass sie eigentlich eins sind. Alle 3 sind eins, Brahma, Vishnu und Shiva. Because the Seva is Brahma, is creation, and maintenance is Vishnu. And destruction is Shankar, responsibility given by Bhagavan. So, actually we 3, though physically different from each other, but we are one. So, das sind in einem Sinne sind sie eins, Brahma, Shiva und by the benediction of Brahma, Chandra, Moon God. So, Chandra, der Mondgott. By the benediction of, by the benediction of Shankar Bhagavan, Durvasa Muni. Durvasa Muni is the son of Atri Muni. So Durvasa Muni ist der Sohn vom Atri Muni. Chandrama, Moon God. Moon God is the son of Atri Muni. Der Mondgott ist der Sohn vom Atri Muni. Durch die Segnung von Brahma. Und von Atri Muni hat dann der Mond, ist dann der Mondgott geboren worden. Und bei der Segnung durch Shankar ist Durvasa geboren worden. Und durch die Segnung von Vishnu, Dattatreya ist Dattatreya geboren. It took birth in the form of Vishnu. This way, from Chandrama, there is a heretical flow. I don't like to speak all in, it's so long history actually. Dattatreya also took birth from Dattatreya, I know already, from Dattatreya, follow. This is the branches. Dattatreya took birth from Atri by the mercy. So Dattatreya ist geboren worden vom Atri, bei der Barmherzigkeit von Vishnu und von der Segnung von Shankar, von Atri Muni Durvasa. Und von Brahma, bei der Segnung von Brahma, kommt vom Atri Chandrama.
the son of Chandra is Budh. Budh, you know? Und der Sohn Buddha. vom Chandra ist Buddha. Budh, you don't know? So, we are counting not there. So, Mangal, Budh, and we will say Wednesday. Ja, Wednesday. Buddha. It's actually Buddha. That's where. In the name of Buddha, this we see in Bengali, Buddha. Budhbar, so auch die Wochentage im Bengalischen, Budhbar, Brihaspati, Bar und so weiter. Werden auch genannt durch die and from Pururava, his wife is Urvasi, from their Ayu, and from Ayu, Nahush. I am very quickly speaking, from Ayu Nahush, who took the responsibility to run the government of heaven. When Indra was outside heaven, then he took responsibility, that Nahush. You know, Nahush, Esarge, and anyway, after that, the son of Nahush is Jayati. Jayati was cursed by Shukracharya. Der Sohn von Nahush ist Jayati. You know, daughter of Shukracharya, Devjani. Jayati ist die and Tochter their von... son is Jadu. Follow. So ist From Pururava, we say, from Pururava, I already so told Familienlinie. From Nahush is called Jajati. From Jajati, Shukracharya, Jajati going to marry the daughter of Jayati hat die Shukracharya, Tochter von Devjani. Shukracharya Many times geheiratet. And by Jajati and Devjani, Jadu take birth. That is a Jadu is the name of Jadu destiny. By the name of Jadu Maharaj. Und durch By the den name Namen of vom Jadu Jadu Maharaj, Maharaj, the total destiny is Jadu destiny. nach dem ist auch die ganze Dynastie genannt worden. Jadu. From Jadu, actually these branches of the Jadu Vangsha coming. This way, Jadu, his son is Sahasra, the son of Jadu. So der Sohn vom Jadu is Sahasrajit. ist The Sahasrajit son of Jadu is Sahasrajit. And the son of Sahasrajit und der Sohn von is Sahasrajit ist And the son of Satyajit und is Satyajit, der Vaihaya. Sohn ist And Haihaya from Vaihaya is Dharma. und vom And Haihaya from kommt him, Dharma Dharma, Netra, und vom Dharma Netra, kommt Netra from Kunti, und von you know, Kunti so many branches. so viele After that Zweige. we can call, there is Madhu from there. Madhuvamsa. Nachher schlussendlich Madhuvamsa we kommt can pay. Krishna is Madhuvamsa Jato Madhav. Madhuvamsa. Krishna is also called as Madhuvamsa Jato. He is the descendant of Madhu. Madhuvamsa That's why Jata ist auch ein we Name für say. Krishna. Madhava meaning so many meaning. I mean the Madhava mean the husband of Lakshmi, Lakshmi. also meaning. So this way. So now I already told so many title giving. Brishinam Sammata, I already discussed. Mantri mean advisor. At the same time, Mantri means he has some magic spell, mantra, by the help So of which he Mantri, das can, Wort bedeutet, dass er change the Ratschläge situation. gibt und er This way I hat will auch die show. Kraft, die Situationen durch Mantra zu So actually, verändern. now Shakha. Now point is Und that der andere we Name, already was told dort Krishna. erwähnt wird, ist Sakha. Actually, Uddhava is actually friend, at the same time brother. I already told Krishna is the brother of Uddhav, or Uddhav is the brother of Krishna in one sense, and another sense they have deep friendship. Bandhu, Shakha, and Shakha, there is so many grade of Shakha. So Sakha, es gibt auch Grade of verschiedene Sakha, Abstufungen. Piyanama Shakha, Priyanama Sakha, Shakha, Piyanama Shakha. The Shakha there is great, we know, Shuhit Shakha. Surit Sakha. Like, you know, sweet Sakha, we can say, Shubhadra, Bhadra Surit Sakha, Bhadra, Mandali, Balabhadra. Yes, Sweet Sakha. Das sind in der Gruppe von den Surit Sakhas. Sweet means always going to, Sweet Sakha is Bengali term. You are feeling trouble, I know, Sanskrit term. It's actually, Sweet mean
their Sweet Sakha, one group of Sakha, those were elder than Krishna. Surit ist eine Gruppe, die was älter sind wie Krishna. They are elder than Krishna. And they are always going to think about the good of Krishna. Und die denken immer über das Wohl von Krishna. At the time they are going to think about the good. Das sind Freunde, aber die haben auch eine elterliche Beziehung. Dass sie, wenn ein Problem ist, nachher nehmen sie die Kontrolle über das. And those who are ages is in a little bit low, high age. I mean, Sweet Sakha means they are senior. Surit Sakha, das sind die was älter sind. English not possible. Sweet means always going to search the benefit of Krishna. So die schauen immer auf, Suhid, S-R-U-H-I-D, Suhid. Die schauen immer auf das Wohl von Krishna. Die kümmern sich immer um Krishna. Die Surit Sakhas. Because junior, no? Oh, Krishna is junior. All affection. I mean, have some special affection for Krishna to maintain him. Though they are friends, but still having some. Das sind Freunde, aber ältere Freunde. Also die schauen auf ihn auch wie Eltern sozusagen ein Those who bisschen. are age, little low than Krishna. Dann gibt es diejenigen, die was ein bisschen jünger sind als wie Krishna. No. And little bit mixing with Dasya Prema, Misrita. They are actually Shaka. जैसे विशाल ऋषभो देवप्रस्थो Vishal, Devaprastha, das sind Namen, oder was unter der Gruppe zählen. Und Dwarka, Nakul und Sahadev. Krishna says was a Tullo, same age, Shuddha Shakkava, is called Priya Shakha, like Sridham, Und Priya Namasaka, das sind Sudam, Vasudam. Oder Priya Sakha, Sudam und die Priya Namasakas. Das ist auch eine andere Gruppe. So, da können alle Geheimnisse, was Krishna hat mit den Gopikas, die wissen auch, die Jungen wissen darüber Bescheid. Wie zum Beispiel Subal. Krishna not going to hide anything. Even in Bastaran Leela, Krishna taking his Priyanarma Sakha with him. Im Bastaran Leela nimmt Krishna die Priyanarma Sakhas mit. Krishna never mind. He is going to take with him Priyanarma Sakha. They know everything. Similarly, Priyanarma Sakha in a Vrindavan Dham, inside Vrindavan So die Priyanarma Sakha wissen Bescheid über Krishna, Spiele mit den Gopikas. Ujjwal, Subal, Madhumangal. So die zählen zu der intimen Gruppe. Similarly, it is inside Vrindavan, but inside Mathura Dham, So das ist in Vrindavan und in Mathura, dort ist Uddhav auch ein Priyanarma Sakha. I give description of Priyanarma Sakha inside Vrindavan. The Krishna not going to hide anything. Similarly, inside Mathura, So in Mathura versteckt auch Krishna nichts vom Uddhav. Und deswegen zählt er auch unter die Kategorie von Priyanarma Sakhas. In Dwarka. This way actually, they are going to, now actually Krishna sending Uddhav Maharaj into Vrindavan. So Uddhavji Maharaj going there. Uddhavji Maharaj going there in Vrindavan and going to reach Vrindavan. Going to reach Vrindavan there, and some Brajavasis, they are thinking, who coming there inside our Vrindavan? Who coming inside with this very sophisticated chariot, everything? Who going to reach here? They are calculating among themselves. In the meantime, Uddhavji Maharaj is there, and Bhagavan, actually, Nanda Maharaj was... So Uddhav ist jetzt angekommen in Vrindavan.
Und Nanda Maharaj hat die Information bekommen und er hat es gleich weitergesagt. Nanda Maharaj is going to take step, Nanda Maharaj coming and, going to take Uddhavji giving reception by somebody, and Nanda Maharaj going to, take Uddhavji Maharaj inside his palace, room. So Nanda Maharaj begrüßt dann Uddhav und er nimmt ihn auf, er nimmt ihn in seine Gemächer, sein Haus. So seitdem Krishna und Balaram in Mathura waren, war es nicht mehr gekocht worden in Vrindavan. Yashoda kocht nicht mehr, Brajavasis, die geben dem was zum Essen, und aber selber kochen sie nicht mehr. So eine schmerzvolle Situation. Yashoda weint und weint. Und überall ist Wasser wie Becher. Fließt das Wasser in Form von Tränen. To solve some problem, actually you'll have to give some consolation to my father and mother. Krishna sagt zum Uddhav, gib die Nachrichten meiner Mutter und meinem Vater, verschiedene Nachrichten. Das ist in der Plural, das Sandeshai, die Nachrichten. So nicht nur eine Nachricht, sondern mehrere Nachrichten hat er. Und Nachricht, ein Brief für die Eltern und für ältere Gopis, für die Gopikas, für die Hirtenjungen, für die Freunde, auch eine Nachricht für die Kühe und so weiter. So many messages. So Krishna going to burst into tears with his feeling. Krishna speaking, Ta manmanaska. Krishna sagt jetzt den vierten, das ist der vierte Vers im Bhagavatam. Those gopikas. First of all, he told Mad Bhyog Adhim Mochaya. I told Gachat Bhava. What I told? Gachat Bhava Brajam Sammo Pritirna Pratimavaha Gopinam Mad Bhyog Adhim Mat Sandeshair Vimochaya. Krishna wanted to say that Gopikas, they are in the ocean of pain. So Krishna wollte sagen, dass die Gopikas in einem Ozean der Trennung sind. Und jetzt verwendet er das Wort Da. Da in Sanskrit bedeutet das ja verschiedene Kategorien. So Da bedeutet, das ist weiblich. Wenn du plural number means in Sanskrit singular number, dual number and plural number. So many things. Ta manmanaska mat prana madarte taktadoiga. So many titles. About Uddhav, I will discuss so many titles. I told you now, for the past 2-3 days, I am speaking how many titles given to Uddhav. So viele Titel Now I am going gesagt to worden. speak how many titles given by Krishna himself. Kommen die Titel, was Krishna selber zu den Gopikas Because Krishna gesagt cannot hat. pay. Krishna cannot pay to Gopikas. Krishna already is saying, I hands up, I have nothing to pay. You know. Krishna hat selber zugeben müssen, dass er nichts den Gopikas geben kann. Er kann sie nichts zurückzahlen. Er sagt jetzt eben, die Gopikas, die meditieren ständig über meine Lotusfüße in ihrem Geist. Da bedeutet den ganzen Tag, meditieren sie über mich. In dem Geist dort ist nichts anderes als wie Krishna.
No captain. It's called Manmanaska. I mean, entire mind, there's Der ganze a Geist ist feeling and absorbiert conception of Krishna. Nothing else. in Krishna. Sie haben kein There is no anderes Konzept space. mehr. Da ist kein Total Raum für mind irgendwas anderes. is full of consciousness of Krishna. So ta manmanaska. You understand the meaning of manmanaska? Da Manmanaska, When I am their heart, life and soul, in English we say, so Krishna you are my sagt, life and dass soul. ich bin ihr Seele und ich I bin ihr Leben. mean all the lives, all the Gopika resting with Krishna. They are going to keep their property. They are going to keep their property with their heart, I mean the Atma, spirit. They are going to keep this property with Krishna. Follow. Ta manmanaska mat prana. Mat prana, I already explained this word mat prana. I mean all their life is resting with Das Krishna. Wort bedeutet, dass ihr Leben Third, Krishna is going to ist speak. bei Krishnas Lotusfüße. Takto Es doihika. hängt an die Lotusfüße von Krishna. They are going to leave their So, body ohne for Krishna haben sie kein Leben. Und Krishna sagt, They er are going to macht leave their den body for me. Körper They verlassen challenge für their body. They challenge their body, show all everything, property, everything. Takto doihika. They are almost dead body. Takto Wir sind doihika. schon fast I am wie not there. tot. Their life is resting with me. So their life, So, das sind mobile dead body. Mobile dead body. No? sind schon wie Krishna tote Körper, sagt Krishna. Takto dohika. Their life, they're Takto almost dohika. lifeless. So, die sind leblos, die Körper sind leblos. Ohne And der why? Gemeinschaft sind die ganzen Körper leblos. Only and only they are living by the So, support die of leben by my nur support. Mameva Dvaita. durch I am mich. their topmost object of love. Ich bin I deren am their Objekt. only deren object Liebe. of love. I am their only object of love. Mameva Dvaitam. Praised her. Total harmonized with her. Atmanam, they are manasagata. Mentally, they are thinking about me all the time. Stamm bedeutet, dass sie vollkommen they are in going to leave their Harmonie body. mit Krishna sind. Und sie haben auch den Körper verlassen. Die geben auch den Körper auf den materiellen Körper, gehen jeder Freude aus dem Weg und alle Glückseligkeit in dem Leben und im nächsten Leben. So Krishna sagt, dass er allein ist der Freund. Je takto loko dharmangscha madarte tano vivarmi aham. Krishna speaking, it is my vow. It is my vow, it is my resolution. So Krishna Those who sagt, are es going ist to leave everything mein... for me. For them, I am the only support. So die, was Those alles who are aufgeben going to für leave mich, für everything, they are not going diejenigen, to think front and back, die front sorge and back, mir. what to do, future back, so diejenigen, die was nicht an die Zukunft denken, totally about me. sondern For nur them, über mich it is my denken. vow, it is my responsibility to save them. So Krishna sagt, für Like in diejenigen Gita, sorgt er sich. many times I told, what is Für the last advice of diejenigen Gita? macht er You alles. know, what is the actual last advice? What is the last Er kümmert advice sich of um Gita? sie vollkommen. Was ist zum Beispiel der What is the letzte, last advice der of Gita? letzte, der Sarvadharmanam letzte parityaja Vers mamekam in der saranam. Bhagavad Gita? Sarvadharma Actually, this is the last Parityajamamekam advice of Sharanam Vraja. Final advice. After that, there is no advice. Maybe somewhat. But So, advice das is ist der the letzte final. Ratschlag in der Bhagavad Krishna Gita. going to indicate. Nobody understand. Krishna going to indicate to Arjuna, Sarva Dharmanam Parityajam. Krishna Sarva clearly Dharma. going to indicate, but nobody understands. Krishna sagt klar. Krishna going to clearly indicate that Sarva Dharmanam Parityajam Mamekam Saranam. How many dharma you have? We know so many dharma. Es gibt viele Social Dharma in der you Welt. have. Soziales Dharma. You have social dharma. All your,
oder das Dharma der Familie. Du musst deine Aufgaben erfüllen, sozial, im Familienleben. Das sind alles Arten von Dharma. Du musst dich um deinen Körper kümmern, das ist körperliches Dharma. Your body cannot permit too much cold, too much hot. It's called body dharma. We are busy with body dharma or social dharma. Wir sind beschäftigt mit all den Dingen. Family dharma we are busy. But except that, there is some Dem absolute körperlichen Dharma, dem sozialen Dharma, dem Dharma der Familie. Aber es gibt ein absolutes Dharma. Das nennt sich Bhagavad Dharma. Zweitrangige Dharmas gibt es genügend. Das Hauptdharma oder die Hauptaufgabe ist Bhagavad Dharma. Das ist so Krishna wanted to give indication. Sarva Dharman is Bahuvachan. Bahuvachan, plural number. More than two. 1, 2, 3, so many. Sarva Dharman, all different kind of dharma. So alle verschiedenen Dharmas, Sarva Dharma. Krishna speaking all general dharma. So alle herkömmlichen Dharmas, alles kann man aufgeben. Man soll nur dem Bhagavad Dharma folgen. Auch Veda Dharma. So in den vedischen Schriften sind auch ritualistische Aktivitäten beschrieben. Das sollst du machen, das sollst du nicht machen. So, die ganzen Beschreibungen in den Vedas, um unser Leben zu regulieren, das sagt Krishna, das sollst du auch aufgeben. Alles sollst du mir aufgeben. Mach das für mich. Wenn Krishna sieht, dass du all die Dharmas aufgeben hast für ihn, nachher wird er zu dir laufen und zu dir kommen. Ekam bedeutet absolut. So vollkommen musst du mir Zuflucht suchen, nicht, dass du dich dann auf dein Bankkonto noch verlässt oder auf deine Gesundheitsvorsorge, sondern nur auf Krishna. Sarva Dharma Parityajya, alles sollst du aufgeben und nur bei Krishna Zuflucht suchen. Sarva Dharman Parityajya Mamekam Saranam Bhajo Aham, I, myself, Aham Tam Sarva Papebhyo Mokshayishami Ma. Then I am going to take it. I can deliver you. So dann sagt Krishna, dann übernimmt er die volle Verantwortung über die. Nachher kümmert er sich um die. So das, durch das Gespräch haben wir jetzt verstanden, eben, wann sich Krishna um uns kümmert. So, wir müssen uns schon wirklich hingeben, vollkommen auf ihn verlassen. Auf nichts anderes in der Welt. Gestern hat er auch gesagt, es sind so viele Gottgeweihte in der Welt. Manche sind zu 20%, manche zu 50%, manche zu 90%. Aber vielleicht nicht wirklich ein Devotee. So, es gibt ein ganz selten Svadhyaya, was sich wirklich vollkommen hingibt zu Krishna. Krishna hat über 4 Kategorien von Devotees gesprochen, die was herkömmlichen Gottgeweihten, was man in der Welt sieht. Es sind 4 Kategorien von Devotees. Chaturvida bhajante mam, sukritino arjuna, arto jigyasu artharti chagani. Krishna speaking. Chaturvida bhajante mam. 4 types of people. So Krishna sagt, es sind 4 verschiedene Kategorien von Leuten, die was mich verehren. Diejenigen, die Sukriti angesammelt haben. Chaturvida bhajante mam, sukritino arjuna. What type of arto? Then problem. Diejenigen Artha, die was in Probleme sind. So wie Gachendra, der aus den Schwierigkeiten war, oh, schütz mich. Und Jigyasu, diejenigen, was nachfragen und was... You are giving instruction to fight with, but at the same time you address this how? It is Jigyasu.
Wir wollen Tattva-Gyan, wir wollen etwas erfahren über die absolute Wahrheit durchs Nachfragen. Um die Stabilität von Tattva-Gyan musst du vom Guru und musst ihn fragen. Vom Guru und Vaishnava, das ist der Prozess. Aber eine Kondition ist dabei, Prani Pradipannena Tat Pani Prashnena Sevaya. So Tat Vidhi, sei dir sicher, 3 Konditionen gibt es, durch die du spirituelles Wissen erreichst. Also du musst Erbietungen darbringen vom Herz, das ist dazu da, um das falsche Ego zu beseitigen. Tat Pranipad, Pranipashna. So, das ist nicht herkömmliches Fragen stellen, sondern Fragen bezogen auf spirituelle Leben, wie man wirklich Fortschritt macht. For your own benefit, absolute benefit, for your absolute benefit, when you are going to put question from Guru Vaishnava, that is called Pariprashna. You can put so many questions to me. You can put so many questions to me. That is not Pariprashna. Pariprashna means when you are from heart, you are from your heart feeling. So, wenn du vom Herz wirklich eine Frage stellen willst, du willst wirklich Fortschritt machen. So wie zum Beispiel Sanatana Goswami den Mahaprabhu gefragt hat, wer ist er, warum hat er solche Leiden in der Welt und so weiter. So, wer ist er wirklich, hat er gefragt. Woher kommt er? Was hat er für Aufgabe? Wohin wird er gehen? Was ist das wirkliche Ziel im Leben? So, das ist Pariprashna. Today time cannot permit. Tomorrow in detail I can discuss, then you can try to do something. If you can go all the gravity of bhajan. Not a matter of joke. Like I am also doing bhajan. You have to think about it. So tomorrow I can surely discuss this point in details about Gajendra and as Pranipad already I discussed. Pariprashna means from heart you are putting question. From heart. For your absolute benefit. Das müssen wirklich Fragen sein, was du vom Herzen stellst. Nicht nur, dass du nachschaust, wie viel jetzt der Gottgeweihte oder der Guru weiß. Oh, was hat er gelernt, was kann er. So um das geht es nicht, sondern Fragen werden gestellt, weil einer wirklich die Not fühlt, eine Antwort zu finden auf seine. Hari Purda Sundaradudi Kadamba Sandipito Sada Hidaya Kandare Spurutava Sisachinandana Anarvita Charing Chirata Korona Tirana Kalu Samarpat Unnata Jalasam Savakti Siyam Hari Purda Sundaradudi Kadamba Sandipito Sada Hidaya Kandare Spurutava Sisachinandana Vanchakapatru Sikipasindva Patitanam Pavanava Vaishnavyo. Very minutely you will have to hear. Dandava. So how you can take shelter of Guru Vaishnava? What is the procedure? Then you can give absolute benefit. This life, you need not wait. Tomorrow I can discuss. You need not wait for another life. You are foolish. You need not wait because this kind of opportunity cannot come. Who can stand? So, du musst wirklich in dem Leben genau wissen, was du willst. Und Guru dann fragen, wir sind in der Linie von Prabhupada und unserem Gaudiya Guru Varga. So, wir müssen uns wirklich entscheiden, für was wir kommen sein. Arjuna is not a Priya. Arjuna is not a Priya Saka. Arjuna is not a Priya Saka. No, I never told not to. But I told about Uddhava. In Pur, in
Vrindavan, inside forest, there are Ujjal, and Shubal, and Madhumama, they are friends, close friends. Even Krishna joking with Radharani, no problem. But Arjuna is there, Arjuna is not pure nonsense. This is what. Pure nonsense have a deep meaning. Respira, né? Semente.